Vorteil. Es ist nicht mehr notwendig, dass ein feines Frässtück, das an anderer Stelle wieder eingebaut werden kann, entsteht. Entsprechend dem zu fräsenden Material können die Fräsformen hier mit unterschiedlichen Werkzeugen bestückt werden. Außerdem sind optional verschiedene Stahltrommeltypen und Breiten lieferbar, die eine optimale Anpassung an außergewöhnliche Einsätze erlaubt. Unsere Serie EX direkt neben dem großen Bagger bleibt ja bei unseren Projekten Betonbeschuss und Universalfräs der Abfall Beton und Gestein hier aus der Serie ES. Das sind die echten Multi